liebe Kolleginnen und Kollegen, immer mehr Beschäftigte müssen zu Niedriglöhnen arbeiten. Das ist eine Schande und das ist einem sozialen und demokratischen Rechtsstaat unwürdig. Deutsche Gewerkschaftsbund hat dieses Jahr das Motto würdig. Erlaubt mir, wenn ich heute noch einmal einen der Kollegen herausgreife, der in einem, wie ich finde, eindrucksvollen Interview in der Mai-Zeitung des DGB geschrieben hat. Kaum zu glauben aber war, der Produktionshelfer im Bäckerhandwerk kriegt einen Stundenlohn von 6,93 €. Und es gibt weiter schlechte Beispiele. Why